Heute werden wir für euch, spanische Kartoffelomelette. genau, das werden wir für euch heute machen. Das ist ein Kartoffelomelett. Dazu benötigen wir 600 Gramm Kartoffeln, eine große Zwiebel, Eier, Olivenöl und ein bisschen Salz. Wir bringen erstmal das Öl zum Erhitzen. So, danke schön, Magdalena. So, wir machen jetzt die bereits geschälte und geschnittene Kartoffeln in Scheibchen. Und alle, wichtig ist, dass die Kartoffeln gleichmäßig geschnitten sind. So, hin und wieder soll es mal gerührt werden. Zwei Sachen wichtig noch. Das Feuer sollte nicht so hoch gestellt werden. Und wie gesagt, mal ab und zu mal rühren. Nach ein paar Minuten fügen wir mal die Zwiebeln hinzu. Erneut rühren. In der Zwischenzeit schlagen wir mal die 6 Eier. Ich habe wirklich nicht mehr will. So, genau. So, Leute, die Kartoffeln sind schon fertig, wie ihr seht. Jetzt werden wir die Kartoffeln mal sieben, weil das ganze Öl brauchen wir natürlich nicht. Nachdem wir den Kartoffel abgetropft haben, dann mischen wir es mit dem Ei zusammen. Und das war noch im warmen Zustand. Nachsalzen. Ordentlich mischen. Vorsichtig untermischen, damit es die Kartoffelscheiben nicht kaputt werden. Kurz warm werden lassen. Ein bisschen Olivenöl. Machen wir die Eier und die Kartoffelchen alle in die Pfanne. Jetzt drehen wir das Omelett um. So. Voilà. Ja, und wie schaut es aus? Lecker. Und so schaut ein richtigen Omelett aus. Von außen schön gebacken und von innen noch etwas weich. Guten Appetit. Guten Appetit! Guten Appetit. Ja. Ah.